Ja, aber Mausi, die Presse ist doch noch nicht ausgestiegen. Die armen Reporter, die nie noch ahnungslos im Speisewagen. Hopsilein. Ja, Hopsi, ist das nicht wunderbar? Unser erstes Frühstück als Jungverlobte. Na ja, wie ein Traum. Ein kleiner Balkon, eine rauschende Linde, ein plätschernder Brunnen und da ein paar Hühner, die über das Pflaster rennen. Und irgendwo schwätzende Hausfrauen mit ihren kleinen Sorgen. Und über dem Ganzen der Turm des Münsters. Lärm im Städtchen. Kleinster Lehm. Aber es scheint etwas los zu sein im Laden da unten. Sag, Hopsilein, musst du wirklich bei unserem ersten Frühstück ausgerechnet die Briefe deiner verflossenen Gatten lesen? Ah, ich will doch die Übersicht nicht verlieren. Ja, aber ich hab doch auch meine Probleme. Ach, geht dein Porsche nicht? Ach was, so ein Kleinstädtchen bedrückt mich. Ja, die Linde rauscht und der Brunnen plätschert und die Vöglein zwitschern, aber das taten sie schon vor einer halben Stunde. Ist auch wirklich gar nichts los. Weder mit der Stadt, mit der Natur, noch mit den Bewohnern. Alles so tiefer, sorgloser Friede, Sattheit, Gemütlichkeit. Keine Tragik, keine Größe. Es fehlt die sittliche Bestimmung einer großen Zeit.